Wirklich vom Herzen sagen Danke, nimmst du Licht, weiter weg, weiter weg. Das war dein Mundkollekt. Ne, ganz ehrlich, an alle Leute, die volle Pulli hier wieder akkert haben, muss ich jetzt einfach mal wirklich Danke sagen. Hohe, bis dahin, ich danke. Ich möchte euch mal herzen, ich möchte euch nicht heißen und mein Wies, auf wen man sich verlassen kann. Und ey, Wahnsinn. Wirklich Hammer, geil, danke. Die hat gespucht, ey. Danke. Einfach nur Danke. Ihr seid echt Hammer. Dankeschön. Danke.